आइए करके ज़हूर खाने काबा से जल्द ही करके ज़हूर खाने काबा से जल्द ही आकर मुनाफिकों को जहाँ से मिटाइए या मेहदी आइए या मेहदी आइए जन्नत हमें मिले ना मिले इसका गम नहीं जन्नत हमें मिले ना मिले इसका गम नहीं बस हमको सामरा की जियारत कराइए या मेहदी आइए या मेहदी आइए और मक्ता अशरफ ये आज रात फकत एक है दुआ अशरफ ये आज रात फकत एक है दुआ राहे हुसैन पे हमें चलना सिखाइए या मेहदी आइए या मेहदी आइए या मेहदी आइए या मेहदी आइए सलाम محمد وآل محمد وعجل فرجهم برای خوشنودی امام زمانہ بلندتر صلوات محمد وآل محمد وعجل فرجهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد اللهم صل على محمد وآل محمد من لساني يفقهوا قولي. Der Monat Scha'ban ist der Monat des Propheten sallallahu alaihi wa alaihi. Zuerst, wenn man das sagt, dann fragt man sich immer, was bedeutet das? Es ist der Monat des Propheten, was hat das dann mit mir zu tun? Es ist der Monat des Propheten, also was hat das mit mir zu tun? Aber wenn der Vater einer Familie oder das Oberhaupt von irgendwem eine Feierlichkeit hat oder ein Geschenk bekommt, dann betrifft es auch die Familie. Wenn der Vater der Familie geehrt wird, ist die Familie auch geehrt. Es ist nicht so, dass, wenn es etwas mit dem Propheten zu tun hat, nichts mit mir zu tun hat. Weil er ist mein Oberhaupt. Er ist wie der Vater der Umma, der Vater der Familie. Wenn der Vater geehrt wird, ist es auch eine Ehre für die Familie und nicht nur für den Vater. Wir kennen alle einen, und weil es der Monat des Propheten ist, möchte ich auf einen Vers im Koran, auf eine Angelegenheit im Koran hinweisen, die oft zu Verwirrung führt oder zur Verwirrung geführt hat. Und sicherlich für jemanden, der das zum ersten Mal hört, wird er sich fragen, was bedeutet das? Wie kann das sein? Erst einmal, wir wissen, dass der Prophet unfehlbar bzw. fehlerlos ist. Nicht nur der Prophet, sondern auch seine Familie. Wir haben Überlieferungen, die ganz klar und deutlich sagen, er hat nicht nur, weil wir wissen zum Beispiel Adam a.s., als er im Paradies tat, was er tat, von dem gegessen hat, von dem er nicht essen sollte, gab es eine lange Diskussion unter den Gelehrten, hat er jetzt eine Sünde begangen oder nicht? Eine der Antworten unserer Gelehrten, die sagen, dass alle Propheten fehlerfrei sind, dass das Tarkul Aula ist. Tarkul Aula bedeutet, dass er das, was besser ist, das ist nicht bei Adam direkt, das ist Amrun Irshadi und Amrun Maulawi. Erstmal den Unterschied zwischen Amr Irshadi und Amr Maulawi. Das ist wichtig zu wissen, damit meine restliche Erklärung auch verständlich ist. Amr Maulawi ist, wenn ich sage, du tust das nicht, ich verbiete es dir, und wenn du es tust, gibt es eine Bestrafung dafür. Das heißt also, diese Sache ist 100% verboten. Es ist keine Empfehlung.
Also wenn ich sage, das ist verboten, dann heißt es nicht, ich empfehle dir das nicht zu tun, weil es schlecht ist, sondern ich verbiete es dir 100 Pro und wenn du es tust, gibt es eine schlechte Konsequenz, eine Bestrafung. Beispielsweise unter Menschen, du gehst ins Gefängnis, zum Beispiel. Amr Irshadi ist aber, das ist zwar ein Befehl, aber eher eine Empfehlung. Wie zum Beispiel, wenn die Mutter sagt zum Kind, iss nicht zu viel Schokolade, sonst machst du dir deine Zähne kaputt. Das heißt nicht, dass das Amr Maulawi ist, dass es eine Bestrafung danach gibt, dass es verboten in dem Sinne ist. Schokolade ist verboten? Nein. Aber du sollst das nicht tun, sonst zu viel davon, sonst machst du dir die Zähne kaputt. Das ist eine Erklärung, dass Allah sagte, iss nicht davon, sonst verlierst du deinen Schutz, das Licht, das dich umgibt. Du verlierst deine Position, du verlierst deine schönen Zähne. Ja? Deswegen isst nicht zu viel Schokolade oder isst nicht davon. Das ist also Amr Irshadi gewesen, nicht Amr Maulawi. Dann gibt es Tarkul Aula, was ich davor erwähnt habe, dass etwas besser ist, es nicht zu tun. Besser. Das heißt nicht, dass das jetzt, wenn ich es tue, eine Sünde im Sinne von eine richtige Sünde ist, eine richtig schlechte Tat ist, aber es gibt eine bessere Tat, die ich hätte machen können. Das ist zum Beispiel bei Daud a.s. gegeben, dass Daud a.s., als er, und das ist im Koran erwähnt, als einer zu ihm kam und zu ihm sagte, dass ich ein Schaf besitze. Ich besitze ein Schaf. Mein Bruder besitzt 99 Schafe. Und diesen einen Schaf, den ich besitze, will mein Bruder mir auch nehmen. Daud a.s. ist Richter, er ist Hakim. Er sagt sofort, du hast recht, gib ihm sein Schaf zurück. Hat er einen Fehler gemacht? Nein. Aber Allah spricht das im Koran mit Schuld an. Allah sagt zu Daud, und wir vergeben dir diese Schuld oder das, was du da für einen Fehler gemacht hast. Jetzt wieder. Wir dachten, die Propheten sind fehlerlos. Wie kann es sein, dass Daud einen Fehler gemacht hat? Und jeder logisch denkende Mensch würde sagen, ja, Dauds Urteil war richtig, er hat Recht gehabt. Warum spricht Allah dann von einer Schuld, von einem Fehler? Was bedeutet das? Hier ist Tarkul Aula der Fall. Warum ist hier Tarkul Aula? Das Bessere zu unterlassen ist der Fall. Warum ist das Bessere zu unterlassen der Fall? Weil, wenn jemand zu dir kommt und eine Klage gegen jemanden hat und ihn anklagt, sogar wenn du Ilmul Ghaib hast, sogar wenn du Yaqin hast und weißt, er hat Recht, musst du zuerst den Angeklagten auch anhören. Du kannst nicht einfach so Urteil geben. Du sollst den Angeklagten auch erstmal anhören. Was hat die andere Seite zu sagen? Ich habe es von dir gehört, ich weiß, du hast recht, aber von der Gerechtigkeit, vom Vorbild ist es, dass ich den anderen und die andere Seite auch erst anhöre und dann mein Urteil gebe. Auch wenn ich es sogar weiß, trotzdem diese Ordnung soll eingehalten werden. Danach kannst du dein Urteil geben. Also Daud a.s. hat keinen Fehler in dem Sinne gemacht, sein Urteil war richtig, aber er hätte den anderen trotzdem noch zuhören sollen erst einmal und dann urteilen sollen. Und das ist Tarkul Aula, das Bessere zu unterlassen. Nach dieser langen Erklärung, nach dieser langen Einleitung sozusagen, komme ich zu dem Punkt. Also es gibt Überlieferungen, die klipp und klar sagen, dass der Prophet weder eine Sünde begangen hat, noch den Gedanken an eine Sünde verschwendet hat, noch Tarkul Aula gemacht hat. Das heißt, in dem Leben dieses Mannes gab es nicht einmal, nicht nur, dass es keine Sünde gab, das ist klar, das gab es bei keinem der Propheten, aber es gab auch kein Tarkul Aula. Nicht nur, dass es kein Tarkul Aula gab, es gab auch nicht den Gedanken an eine Sünde. Weil manchmal wir denken an etwas, wir machen es nicht. Ist es eine Sünde? Nein, du denkst dran, aber du tust es nicht. Gut. Wirst du dafür bestraft? Nein. Sollst du darüber nachdenken? Nein, aber du wirst nicht bestraft. Aber bei den Propheten gab es auch nicht einmal den Gedanken einer Tat. Nachdem wir all das jetzt wissen,
kommen wir zu einem Vers im Koran, der offensichtlich all dem jetzt widerspricht. All dem. In Surat al-Fath, ganz am Anfang, Inna fatahna laka fathan mubina, dann sagt er was? Allah sagt zum Propheten, damit wir dir deine vergangenen Sünden vergeben und das, was kommen wird. Was sagt ihr dazu? Was ist eure Meinung dazu? Allah sagt im Koran, damit wir dir deine vergangenen Sünden vergeben und das, was kommen wird. Das ist der Vers, Surat al-Fath, Vers Nummer 2. Geht, öffnet der Koran. يغفر الله لكم ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Was heißt das? Ihr seid verwirrt, oder? Die Erklärung gibt es gibt Erklärungen dafür, sehr viele. Sehr schwache Erklärungen, aber auch sehr starke Erklärungen. Die beste Erklärung, die stärkste Erklärung, ist eine Erklärung, die so viel zeigt und erklärt, dass man einfach nur verwundert ist, einfach nur staunen kann. Die Erklärung ist, das was in den Worten der Ulama, in den Überlieferungen zu finden ist, dass der Prophet nicht selber eine Sünde begangen hat, sondern die Sünden seiner Umma auf sich genommen hat. Was heißt das? Das heißt, er ist Bürger, er ist Garant. Er hat das an seinen Hals aufgenommen, diese Sünden, die wir begehen. Was heißt das? Er hat das auf sich aufgenommen. Wird er also nicht deswegen bestraft? Oder wie funktioniert das? Wie können wir uns das vorstellen? Das ist Shafa'a. Das ist, was Shafa'a bedeutet. Das heißt, der Prophet sagt, Allah, ich habe die Sünden meiner Umma auf meine Schultern genommen. Ich bin bereit, sie zu tragen und Shafa'a für sie zu machen. Deswegen sagt Allah, das Vergangene und das Kommende noch wird Allah vergeben von den Sünden, die du auf dich genommen hast, die andere von deiner Umma begehen werden und begangen haben. Deine Sünden, die du auf dich genommen hast, die andere begangen haben. Und du wirst Shafa'a für sie machen, du wirst ihr Shafi'a sein, ihr Fürsprecher sein, du wirst Fürsprache für sie einlegen und wir haben dem vergeben. Das heißt, 100% für denjenigen, für denjenigen, den der Prophet Shafa'a macht, demjenigen ist 100% vergeben. Für wen macht aber der Prophet Shafa'a? Für jeden, der von seiner Umma ist. Yani jeder, der sagt, ich bin Muslim, Yalla, deine Sünden, für die wird der Prophet Shafa'a machen, du bist gerettet, so wie das in der Ideologie der Christen ist. In der Ideologie der Christen ist Jesus gestorben für die Sünden der Christen, sie müssen das nur akzeptieren, dann ist das Thema geklärt. Im Islam ist es nicht so einfach. Im Islam gibt es ein paar Grundlagen. Welche Grundlagen? Welche Bedingungen, welche Voraussetzungen gibt es für die Shafa'a? Eine der Voraussetzungen, die stärkste und bekannteste Überlieferung zu den Voraussetzungen, ist die Überlieferung mit Silsila al-Dhahabiyya. Das bedeutet, dass die Überlieferung ist eine goldene Überlieferungskette. Wir haben hier Überlieferungsketten von Überlieferungen. In den Überlieferungsketten wird gesagt, von dieser Person wird überliefert. Und wenn es dort zum Beispiel einen Lügner gibt in dieser Kette, können wir diese Überlieferung nicht akzeptieren. Die goldene Überlieferungskette ist, wenn die Personen, die diesen Hadith überliefern, alle von den Imamen sind.
Yani der Imam überliefert von seinem Vater. Der von seinem Vater. Der von seinem Vater bis zum Propheten. Das ist eine goldene Überlieferungskette. Das heißt, an dieser Überlieferung ist kein Zweifel. Imam Rida überliefert von seinem Vater. اللهم صل صل على على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Die Leute in Tus kommen zu Imam Rida und sagen zu ihm, erzähl uns oder lehre uns etwas Neues. Imam Rida sagt, La ilaha illallah, Hisni. La ilaha illallah ist Hisni. Allah, yani das ist Hadith Qudsi. Allah sagt, wer La ilaha illallah sagt, tritt ein in meine Schutzmauer. Ist in meinem Hisni, in meiner Schutzmauer. فَمَنْ دَخَلَ حِسْنِي أَمِنَ مِنْ عَذَابِ. Und wer in meinem Hisn, in meiner Schutzmauer ist geschützt vor meinen Bestrafungen, vor meiner Strafe. Das ist also, wie die Schafa'a gehört dazu natürlich. Die Schafa'a gehört dazu. Das heißt, er ist geschützt vor meinen Bestrafungen und ein Teil davon, warum er geschützt ist, ist die Schafa'a. Was heißt das? Soll jetzt jeder von euch sagen, La ilaha illallah, und ihr seid alle in der Schutzmauer? Allah schützt euch? Fertig? Thema geklärt? Können wir nach Hause gehen? Nein. Imam Rida, salamullahi alayhi, saß in seiner Karawane und die Karawane fuhr. Er streckte seinen Kopf aus der Karawane und sagte, wa bishurutiha wa ana min shurutiha. Und bei seinen Bedingungen und ich bin von seinen Bedingungen. Das heißt, La ilaha illallah sagen und Thema geklärt ist nicht. Erst einmal die Wilaya der Ahlul Bayt, der 12 Imame, die Wilaya von ihnen in deinem Herzen, als Aqida, als Glaubensüberzeugung, ist einer der Bedingungen. Es gibt mehrere, es ist einer der Bedingungen. Und auch die wichtigste, die Wilaya. Weil es gibt keinen Zweifel an der Existenz oder an Allah. Lies im Koran selbst. Afillahi shakkun. Gibt es an Allah einen Zweifel? Oder وَمَا نَزَلَ الرَّحْمَانُ مِنْ شَيْءٍ. Die Leute sagten, der Al-Abama hat euch, oh ihr Propheten, nichts herabgesandt. Sie sagen nicht, es gibt keinen Al-Abama, es gibt keinen Gott. Das war nicht das, was die Leute zu den Propheten gesagt haben. Sie haben nur gesagt, der Al-Abama, Ar-Rahman, hat euch nichts herabgesandt. Ihr seid nicht seine Gesandten, aber ihn gibt es, wir glauben daran. Aber ihr seid nicht seine Gesandten. Das war ihre Anschuldigung. Also das Problem ist nicht La ilaha illallah. Das Problem ist die Bedingungen. Das, was Wilaya ist, das, was Vormundschaft ist, ein anderes Wort dafür, um das klar zu machen. Rububiyyah. Nicht, dass er Khaliq ist das Problem. Also Schöpfer. Wenn ich sage, er ist euer Schöpfer, wisse das. Okay, und jetzt? Aber die Herrschaft ist wichtig. Rububiyyah ist wichtig. Warum? Weil wenn ich akzeptieren muss und akzeptiere, er ist mein Rabb, also derjenige, der mich erzieht und derjenige, der mein Herr ist, dann heißt das, ich muss mich ihm gegenüber ergeben, Taslim machen. In dem Moment wird es schwierig. Jetzt fängt das Schwierige erst an. Nicht zu sagen, okay, er ist mein Schöpfer, das ist einfach. Aber zu sagen, er ist mein Herr, sein Wort ist mir Pflicht. Das schaffen auch noch einige. Dann kommt die zweite Stufe, der Prophet. Sein Wort ist für mich Pflicht. Er hat auch Wilaya. Das haben auch einige geschafft, andere nicht. Dann kam die dritte Stufe, noch schwieriger. Imam Ali ist auch Wali. Auch sein Wort ist Pflicht. Das heißt, wenn ich Imam Ali gehorche, habe ich dem Propheten gehorcht. Wenn ich dem Propheten gehorche, habe ich Allah gehorcht. So. Imam Ali haben einige geschafft, andere haben es nicht geschafft. Dann geht das so weiter. Von Imam Hassan bis zu Ghayb as-Sughra. Kleine Verborgenheit. Jetzt stelle ich euch eine wichtige Frage, liebe Geschwister. Diese Prüfung, diese Akzeptanz der Rububiyyah Gottes, dann des Propheten, dann Imam Alis
dann der restlichen Imame. Hat das also nach der Rayba Sughra. In der Rayba Sughra waren 4 Stellvertreter. In der Rayba Sughra war die Akzeptanz der 4 Stellvertreter die Prüfung. War nach der Rayba Sughra, also nach den 4 Stellvertretern von Imam Zaman, ist diese Prüfung aufgehoben? Gibt es das nicht mehr? Ist es nur noch so, dass wir Worte, nur noch mit Worten sagen, Imam Zaman, der Imam in der Rayba ist mein Imam, das ist die Wilaya, fertig? Islam ist immer Aqidah, Usuluddin und Ahkam, Furu'. Glaube und Taten. Die Taten waren zur Zeit des Propheten die Akzeptanz des Propheten. Zur Zeit Imam Ali und so weiter und so fort. Bis Imam Zaman. Dann die 4 Stellvertreter. Dann ist es fertig. Ich gebe euch keine Antwort darauf. Ich möchte, dass ihr darüber selber nachdenkt. Ich komme zurück zum Thema und beende meine Worte an euch. Zu Monat Scha'ban. Im Monat Scha'ban ist jede Tat 70 Mal so viel wert, wie sie eigentlich wert ist. Im Koran sagt Allah, وَعَشْرُ أَمْثَالِهَا. Das heißt also das 10-fache. Wenn ihr eine gute Tat macht, kriegt ihr das 10-fache. Das heißt also an anderen Tagen, in einem anderen Monat, das Höchste ist 10-fach. Außer natürlich Ausnahmen, wenn du irgendwas Spezielles machst. Aber normalerweise 10-fach. In diesem Monat, Allah hat seine Tore der Barmherzigkeit und Gnade weit geöffnet und sagt 70-fach für jede gute Tat. Für jeden Salawat im Monat Scha'ban gibt es 70 Mal Belohnung. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Das heißt, dass wir in diesem Monat das ausnutzen sollten. Nicht nur auf Ramadan gucken sollten und dabei Scha'ban vergessen sollten. Der Monat Ramadan ist wichtig, aber im Monat Scha'ban ist die Vorbereitung, Voraussetzung. Wie? Kann jemand sagen, La ilaha illallah ist nicht wichtig? Nein. Wie wichtig ist es? Sehr. Aber die Wilaya ist eine der Voraussetzungen. Jemand, der sagt La ilaha illallah und die Wilaya vergisst, ihm fehlt etwas. Jemand, der nur an Monat Ramadan denkt und Scha'ban vergisst, ihm fehlt etwas, die Vorbereitung. Manchmal, viele sagen, ich will im Monat Ramadan, ich will so viele Taten machen, ich will Koran, Khatim machen, ich will diese Gebete, diese Bittgebete, das. Er schafft es nicht. Er schafft es nicht. Warum? Weil er sich nicht vorbereitet hat, weil er sich spirituell nicht vorbereitet hat. Das ist wie jemand, der noch nie in seinem Leben gerannt ist, gelaufen ist und jetzt Marathon laufen will. Schafft er nicht. Trainiere, fang an, dich vorzubereiten. Monat Scha'ban ist eine gute Gelegenheit dafür, dass man sich vorbereitet. Und im Monat Scha'ban gibt es ein Gebet, das sehr empfohlen worden ist, 2 Rak'at zu beten, nach jeder Rak'at 100 Mal Surat al-Ikhlas. 100 Mal Surat al-Ikhlas. Und wir können das alle auswendig. Keine Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Ihr könnt das alle auswendig. 100 Mal nach jeder Rak'at. Yani Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Fatiha. Dann 100 Mal Tawhid, Ikhlas. 2. Rak'at dasselbe. Und dann, wenn das Gebet vorbei ist, 100 Mal Salawat. Das ist alles. Die Überlieferung sagt, jemand, der im Monat Scha'ban dieses Gebet betet, dem wird so viel Lohn zuteil werden, wie es Sterne am Nachthimmel gibt. Unterschätzt das nicht. Und das ist nicht Mubalagha. Das ist nicht Übertreibung. Wenn die Ahlul Bayt oder der Prophet etwas sagen, dann ist das genau so, wie sie es gesagt haben. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ عَلَّمَهُ شَدِيدُ الْقُوَىٰ. Wenn sie etwas sagen, wenn der Prophet etwas sagt, das ist nicht Nutq, das ist nicht Sprechen von Lust und Laune. Das ist nur Offenbarung, die geoffenbart wird, dass der Starke, der Mächtige ihm beigebracht hat. Allah hat es ihm beigebracht.
Und wenn Allah das sagt, dann ist es auch genau so. Also wenn ihr dieses Gebet inshallah betet, dann betet auch für mich, macht ein Dua für mich inshallah. Der letzte Punkt, und dann beende ich das. Und ich habe sehr lange geredet, inshallah. Seid ihr nicht müde? Ist Munajat al-Sha'baniyya. Munajat al-Sha'baniyya ist sogar noch unglaublicher, noch größer, ich habe keine Worte dafür, als dieses Gebet, was ich gerade beschrieben habe. Warum? In den Worten von Imam Khomeini. Imam Khomeini sagt, ich habe kein Bittgebet gesehen, keine Munajat gesehen, Anrufung, das alle Imame rezitiert hätten. Alle. Yani wir haben Munajat, die Imam Ali rezitiert hat, aber einer der Imame vielleicht nicht. In den Überlieferungen. Es kommt, wir haben Überlieferungen, das hat Imam Ali rezitiert, das hat Imam Ali rezitiert. Und dann schauen wir, hat zum Beispiel Imam Baqir, hat er das auch rezitiert oder nicht? Er hat er nicht. Es gibt keine Überlieferung darüber. Die einzige Anrufung, der einzige Munajat, wo die Überlieferungen sagen und zeigen, dass jeder einzelne Imam genau diese Munajat rezitiert hat, ist Munajat al-Sha'baniyya. Also unterschätzt das nicht. Unterschätzt das nicht. Das ist eine Munajat, die zu jeder Zeit für jeden Imam wichtig war. Deswegen rezitiert Munajat al-Sha'baniyya. Und schauen wir, was wir überhaupt in Munajat al-Sha'baniyya sagen. Munajat al-Sha'baniyya ist eine Offenbarung von Gott, die zeigt, wie viel Liebe in diesem Gott ist, wie schön dieser Gott ist, wie barmherzig dieser Gott ist, wie freundlich, lieb und einfach herzlich, wirklich herzlich. Ich weiß nicht, welche Worte man dafür beschreiben soll, wie schön dieser Gott ist, wie lieb, wie nett ist er. Man muss sich vorstellen, dieser Gott ist Al-Jabbar. Er ist der Mächtige, Allmächtige, der König der Könige, der Schöpfer aller Geschöpfe. Und er erlaubt es uns, dass wir so mit ihm reden, dass wir ihm sagen, dass wir ihm drohen. Glaubt ihr das? Glaubt ihr das, dass wir Gott drohen können? In Munajat al-Sha'baniyya, was heißt es, wenn wir sagen, in akhadani bi jurmi, wenn du mich bei meinen schlechten Taten, bei meinen Sünden nimmst? Was sagen die dann? Oh, bidhanbi, oder mit meinen Sünden mich nimmst? Was sagen die dann? Akhadtuka, dann greife ich dich. Wenn du mich greifst mit meinen Sünden, dann greife ich dich bei deiner Vergebung, bei deiner Barmherzigkeit. So erlaubt er uns mit ihm zu reden. Und wenn du mich in deine Hölle wirfst, dann werde ich ihren Leuten sagen, ich liebe dich. Was heißt das? Das heißt, wir drohen Allah, wir sagen ihm, wenn du mich in deine Hölle wirfst, wisse, dass ich den Leuten erzähle, dass du einen deiner Freunde, einen deiner Liebenden in die Hölle geschickt hast. Ich liebe dich und du hast mich in deine Hölle geschickt. Ich werde es allen erzählen, dass du das getan hast. Das ist Allahs Barmherzigkeit. Er erlaubt uns so mit ihm zu reden. Munajat al-Sha'baniyya ist eine Offenbarung der Liebe und Barmherzigkeit Gottes. Inshallah können wir diesen Monat besser dafür nutzen, diese Liebe und diese Barmherzigkeit durch diese größte Munajat, wirklich die größte Munajat. Es gibt Bittgebete, Dua, Ad'iyya, es gibt Munajat, Anrufungen. Das ist die größte Anrufung überhaupt, Munajat al-Sha'baniyya. Inshallah, wenn ihr auch dieses Bittgebet rezitiert, vergesst mich nicht. Vergesst mich in eurem Bittgebet nicht. Bitte. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجك. أحسن. سبحان الله.
برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل سب سے پہلے تمام مومنین کو السلام علیکم وعلیکم السلام. اور بہت بہت مبارک امام زمانہ کی ولادت پہ. لیکن مجھے چہرے ایسے لگ رہے ہیں کہ لوگ تھوڑے میرے خیال سے سو کے اٹھ کے آئے ہیں، تو وہ خوشی سامنے آ نہیں رہی جو آج کے عید کے دن کی خوشی ہے. تو ایک میرے خیال سے ایک دل کی خوشیوں سے جو آپ کے دل میں محبت ہے امام زمانہ کے لیے، اس کے زور سے نعرہ حیدری حیدری آواز بلند نعرہ صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج. منقبت آپ کی نظر امام زمانہ کی آج کے دن کی ولادت پہ میرے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریے گا. اے میرے امام اے میرے امام، آپ پر درود اور سلام. اے میرے امام اے میرے، ماشاءاللہ سب مل کے. اے میرے امام اے میرے امام، آپ پر درود اور سلام. اے میرے امام اے میرے امام، بس یہی صدا ہے صبح و شام. اے میرے امام اے میرے امام، آپ پر درود اور سلام. اے میرے امام اے میرے امام، آ رہے ہیں آپ چل رہی ہے یہ خبر، خانہ خدا پہ ہے ٹکی ہوئی نظر، سج رہے ہیں راستے تمام. اے میرے امام اے میرے، سب مل کے. اے میرے امام اے میرے امام، آپ پر درود اور سلام. اے میرے امام اے میرے امام، ہر نفس تجھے میرا سلام عرض ہے. میں تو کیا ہوں ہر نبی ولی پہ فرض ہے، دو جہاں میں تیرا احترام. اے میرے امام اے میرے امام، آپ پر درود اور سلام. اے میرے امام اے میرے امام، دو جہاں کی بادشاہ تیری ذات ہے، تو ہے اس کا ہاتھ جو خدا کا ہاتھ ہے، تیرے ہاتھ بیعتیں تمام. اے میرے امام اے میرے امام، آپ پر درود اور سلام. اے میرے امام اے میرے امام، اس لیے تمہارا انتظار ہے صدی، سر اٹھائے پھر رہے ہیں وقت کے یزید، آپ کے ان سے لیجئے انتقام. اے میرے امام اے میرے امام، آپ پر درود اور سلام.